Mexico City ist für mich die bunteste, vibrierendste, chaotischste und widersprüchlichste Stadt, die man sich vorstellen kann. Und ich nehme euch jetzt mit in mein Mexiko. Komm mit! Vier Millionen Fahrzeuge fahren hier täglich lang. Um von einer Seite der Stadt zur anderen zu kommen, muss man manchmal über eine Stunde fahren. Verkehr ist hier im wahrsten Sinne des Wortes die Pest. Die Luft kratzt im Hals. Oh. Boah, der Helm drückt. Yo tengo cuatro perros. Sí son como un hijo más, un hermano más. No planeo mi vida sin ellos. Erstaunt mich immer wieder, wie verrückt die alle sind. Es gibt so viele Hunde, jeder hat einen Hund. Hola, Chocolate. Yeah. Ich liebe diese Stadt hier. Gracias. Guter Kaffee. Gutes Hirnfutter. Und so kann man den ein oder anderen Nachmittag schön verbringen. Guter Kaffee ist übrigens gar nicht so leicht zu finden. Auch wenn Mexiko ein kaffeeproduzierendes Land ist, haben sie keine Kultur, Kaffee zu trinken. Aber ich habe ihn gefunden. And I'm taking pictures of you with flowers on the wall. So muss ein Taco aussehen, so. So groß und lecker Fleisch, nix Hardshell-Taco. This is the real deal. This is the real deal. Das hier ist für mich das schönste Gebäude von Mexiko-Stadt. Der Palast der schönen Künste mit Opernmusik und anderen Tänzen, Theater. Was mich total fasziniert hat, ist, dass man in Mexiko an jeder Straßenecke Kunst findet. An der Wand findet man sie oder eben in der Architektur findet man sie. Und ganz viel thematisiert eben die Kolonialisierung. Hier zum Beispiel sieht man, wie der Katholizismus die Indianerkultur verdrängt hat. In Deutschland denkt man, das macht man mit einem Schluck und mit Salz und Zitrone. Nicht so sehr, no. Aquí se toma despacio para disfrutar de la compañía. Como un cognac. Como un cognac. Es como un estilo de cognac. Sí. Salud. Ja, eso es mezcal. Está bueno.